Hey liebe Leute, Mr. J am Mic und herzlich willkommen im Road to Commander Modern Warfare 1 oder COD 4 bei Episode 9. Und ja, es läuft gut, es läuft wirklich gut momentan. Die letzten, sage ich mal, vier Spiele sind gut gewesen. Wir suchen da jetzt mal wieder einen Bodenangriff. Und ja, hoffen, dass wir natürlich so schnell wie möglich reinkommen. Und so, So ist es schnell. Gegangen. Ganz schnell, hä? Was haben wir wieder? TDM, hä? Ja, das TDM. Mal schauen. Lustig wäre natürlich, wenn ich genau einen Kill kann machen und dann ist es fertig. Was wir natürlich nicht hoffen. Eins ist noch gut. Ja, aber wir sind ein bisschen am Verlieren. Ja, wir sind wirklich schnell am Verlieren. Ja, dann müssen wir halt ein bisschen Gas geben. Kills. Hopp, hopp, da, 1, 2. Gut, die zwei sind weg. Und ich habe wieder die falsche Kasse genommen, weil ich habe eigentlich die mit dem Schalldämpfer wollen. Jetzt. Wenn wir die Leute wieder kommen helfen, könnte ich etwas machen. Was für Leute? Du spielst alleine, nicht gewusst? Teammates sind zur Dekoration vorhanden. Aha. Ja, es kommt mir wirklich so vor. Ja, sie hocken alle im Raum hin. Ja, die haben da Angst, ja. Das ist dann ihr Problem. Wieso die Angst haben, weiss ich auch nicht. Wieso eh alles ich machen tun. Gut, einen grünen hast du da vor dir noch. Ja, der ist auch nicht lang da. Ah, da ist der. Ich hab gedacht, wo ist der? Weil ich habe ihn auf den Punkt gesehen, Ja. und zuerst gedacht, das sei der, den ich getötet habe. Und wenn der andere Hasenkopf da auf den Radar wird schauen, wird er den Rest auch noch sehen, Gott verdammt. Aber Radar ist etwas für Mädchen. Ja, das glaube ich weniger. Das ist jetzt wirklich, also ich sage, es ist auf der Bindung, glaube ich. Der andere soll mal seine Schnürre heben. Und mich da machen lassen, weil Nein, der ist schon gewesen. Ja, aber ja. Du hast, glaube ich, noch eine Drohne, ne? Habe ich schon eingesetzt. Aha. Das glaube ich jetzt aber nicht. Mal, weißt du, warum? Weil ich angefragt war. Er hat dir einen Headshot gegeben. Nein, hat mir einen Headshot gegeben. Oh, kleiner, elender Sack. Du. Mir einfach Headshots gegeben. Das solltest du verbieten und mein Gott. Du bist noch nicht mal lang drin und Zweiter von deinem Team, das ist vielversprechend. Achtung, vielleicht da oben wieder, weißt du, so ein Sniper oder so. Ja, ich kann Du nur hast mal eine wieder Granate hinter. Achtung. Ja, sowieso der, der nicht gerade ins Feuer reingerannt ist, weiß ich auch nicht. Aber es ist unglaublich. Also bin ich der Einzige, der etwas macht. Nein, es hat noch einen anderen. Es ist unglaublich. Mein Gott, hey. Läuft gerade gar nicht, wo ich mir so wie ich will. Ja gut, ich klingt jetzt vielleicht ein bisschen arrogant, aber ich glaube jetzt nicht, dass es an dir liegt, dass es so läuft, weil du spielst eigentlich, ausser dass jetzt gerade einem vorbeigesäckelt bist, spielst du eigentlich konstant jetzt. Also, ja, du machst deine Kills, gut, Killstreaks holen ist so auch relativ schwer. Aber Ja. Das ist so. So hat's einen, und hat's einen. Überall hat's einen. Überall hat's Pilzli dran, hat's überall. Ja, die sind wirklich Luftschlag. überall. Vielleicht holst du jetzt gerade wieder 5, weißt du? Du stehst, glaub ich, mit dem eigenen Zeugen. Natürlich kein einziger, oder? Ja, ist auch selten blöd, in die Richtung der Luftschlag. Also weißt du, kannst ja nicht bestimmen, du kannst bestimmen, wo er hin soll, aber nicht, wie er soll Wie er fliegen. fliegen soll, ja. Und wo wirst denn du angefragt? Ja, überall. Drohne einsetzen ist möglich. Das ist unglaublich. Aber ganz ehrlich, ihr habt jetzt also recht aufgeholt. Ich kann euch auch sagen, wieso. Ja, jetzt nur noch wegen 9 Kills. Und der und du haben zusammen die Hälfte der Kills gemacht. Ja, so gesagt, ja. Ja, 460 von 1000. Oder von 910, ihr habt mehr. Ja, was willst du? Eben, 3 auf 11. Ja, mein Gott, das ist ein Noob, der ist Level 17, der ist, ja. Aber eben, weißt du, es ist so. Herrschaft Außenbereich. Ich bin mir gerade am Überlegen, ob wir jetzt eben auch zerstört werden in dieser Lobby. Meinst Oder ob ich soll drinnen bleiben. Du? Es geht, eigentlich haben wir sie ja recht spawntrapped. Dort in dieser Hütte. Sie sind gar nicht weiter weggekommen. Also es ist eigentlich eher ein Frontenkampf gewesen. Spawntrapped ist ein bisschen Übertrieben, ja. alles übertrieben. Das Spawntrappen machst du eigentlich Plus und nicht Minus. Gut, das ist auch wieder recht. Na gut, sagen wir so, wir zwei da, 25 und 21 haben sie spawntrapped und der Rest ist gut. Also so, ich gebe mal das Headset ab, wieder zum Rufus. Merci. Bitte. Ja, wenn ich mit dem zusammen wäre, wäre noch geil. Ist das der gewesen, der vorher mit uns gespielt hat, oder? Ja, das sieht gut aus. Aber der Masa Uru. Wo ist denn? Masa Urura. Ja, das ist eben der schlechte gewesen, ist der Aber 3 du, auf 18. Er muss es auch. Ist das meins da? Ja. Er muss es auch irgendwie lernen. Ja. Ich meine, als ich angefangen habe, Modern Warfare 2, da habe ich wahrscheinlich meine Teammates auch aufgeregt bis zum Boden ab. Weil, TDM, ich bin 18 Mal gestorben, nicht einmal einen getroffen. Weisst du? Also getroffen. Gesehen habe ich sie schon, aber bis ich gezielt habe, spielen manche Gamerfrauen da, spielen besser. Also von, wie soll ich dem sagen, von YouTubern, wenn die Frau spielt, die Freundin. Aber ich meine, wenn ich auch nicht gewusst habe, wo hinschauen und so, dann bin ich noch nicht mal aus dem Spawn draussen gross, das ist fast Merci Teammate. Hä? Du kannst ja die Leiter nehmen, weißt du. Ah ja. Ja, zeigen Sie ihnen, komm! Nein! Ja, RPG, super. Ist kein Oh, der Feind B. Ja, Ganz vergessen, dass man da ja nicht bekommt Kill holen. Gut, kannst du ein paar Drohnen reinsetzen. Ah, hast gut gewartet. Jetzt kommt einer, gell? Na gut. Geile Teammates haben B genommen. Ja, jetzt ist schon besser. Das ist sicher in der Ecke. Stirb doch einfach. Du weißt, du kannst ein paar Fenster schauen. So wie der da. Ja, absolut. Ist ab und zu nicht schlecht. Ich würde beim Kasten die Waffe wechseln. Scheiße, ich bin gerade an der Waffe vorbeigelaufen. Schnell warten. Das wäre natürlich. Nachladen muss auch sein. Siehst du, jetzt läuft das ganze Zeug in der Hütte. Hinter dir, ja. Scheiß ein, danke. Mal drauf. Hau doch ab, das ist jetzt mein Platz. Habe ich gekauft. Aber schon traurig, ey, ich habe mit einem Luftschlag nicht mal einen Kill gemacht, der macht mit Granaten drin. Ja, und dann hast du mitten ins Feld, ja, also mitten in der Gegend. Ich gehe mal davon aus, dass einer am LMG ist. Glaube ich auch. Aber das ist nicht der Fall, dass sind alle rum. Hey, ich habe noch ein YouTube. Ah nein. Du könntest da oben oder da unten durchkriechen. Wo ist das Loch? Flocken beschützen. Zu spät. Du musst halt immer schauen, wenn du da oben bist. Ach, du bist irgendwo. Kann dich selber treffen. Ja? Musst schauen. Wie? Wenn du da oben bist, kann dich selber treffen. Ja, ich kann es auch treffen. Mami. Wir alle glauben es nicht. Der ist Dark Lady. Hä? Ich habe jetzt gerade gesehen, Dark Lady dort von der Stunde. Sehr schön. Blind Leute aber knallen ist immer gut. So. Jetzt gibt es recht viel Knopf. Nicht schön, nicht schön. Blöde Doppel. So, vielleicht treffen wir noch etwas. Ja, hoffentlich. Ja, weil, wie kommt der jetzt fliegen, weißt du? Schräg. Anders fliegen wäre es einfach. Ich hätte jetzt die volle Länge genommen. Ja, klar. Ja, es ist ein Ding besser im MB3. Oder? Das MB3, wo kannst du entscheiden, wenn ich zu fliegen komme. Ja, schon mit zwei. Aber Jungs, wir verlieren C einfach. Das ist. Jetzt spielen wir mal ein bisschen anders. Und nicht gerade Fackelgumpen, wenn wir einen vom Heli sind. Sondern dass wir den Heli mal erreichen. So. Und jetzt können wir nämlich immer noch die Flagge gumpen. Achtung, rechts. Ich wollte sagen, das lässt es. Das stimmt, das sind nicht. Tipptopp. Zusammen sind wir ein unschlagbares Duo, und so, ja? Er schießt und ich bringe um. Dick und doof. Erobern die Welt. Komm, zeig mir nochmal. Nein! Die Assists. Das willst du nicht. Es Versuchen, ist, die oh, es Heli ist mega tight, das Game. Ne? Versuchen, die Heli reinzuschauen. Merci. Bitte schön. Das ist der Stil weg. Der hat eben schon Stil in Gold. Jetzt überlegen. Ja. Mal wieder C verloren, weil niemand drin ist. Und man, ey, was machst denn du? Der hat Wow. doch blockiert. Jetzt wird er zusammengehen. Ja, wir gehen zusammen. So. Jetzt ist der da. What the fuck? Nein, Truppe, hä? Nein, Der hat keinen das ist Ton gestört. Was los zwischen? Vielleicht ist er aus der Erde gekommen. Ich hab keine Ahnung, wo jetzt der Oh, nein. herkommt. Gut, dann gehen wir wieder ab. Jetzt ein Verlierer habe ich nicht gerne. Komm, wir helfen du da. Aber das Miel ist dann schon wieder weg. Ja. Freche Geschichte. Nicht gerade viel gemacht jetzt. Ich bin wieder nur getrunken mit diesen Granaten. Splendet. Aber irgendein, also wenn es immer der gleiche ist, der holt doch ständig in dem drin her. Das ist geil. Aber wäre vielleicht nicht schlecht, wenn wir C wieder vor jetzt schnell Triple Cap will. Wer wäre Triple Cap? Freche Geschichte. Nein, jetzt wieder nicht. Jetzt da wieder. Das ist ein Luftschlag, ne? Ja, jetzt bin ich wieder im Zeug. Das ist ein betrunkener Ding, so da fliegt. Pilot, ja. A, C. Ja, C sicher, das ist eine geile Idee. Wir lernen C nicht mehr. Wow, das ist nicht so schnell. Ja, wenn ich dort nicht gewartet, scheisse. Sind wir im Verlieren. Eigentlich komisch ist, weil wir haben alle da. Jetzt sind wir wieder okay. Es wird saumässig knapp. Ja, rechts. Wie ich es gesagt habe. Von rechts kommt. Ah, die haben da. Sehr schön. Sind wir wieder recht im Vorsprung, 13 Punkte im Vorsprung. Sorry, ich bin gerade mega leise, fällt mir gerade auf, aber Ja, ich bin ja da versucht noch zu reden. Ja. Ein bisschen kommentieren, weil du bist recht konzentriert. Am Boden links liegt einer. Also liegt eigentlich einer in der Hocke. Psychosan. Nicht einmal ein Baum rettet dich. Ein Bonsai. Ja, nein, jetzt sind wir gut. Jetzt sind wir fast 30 Punkte im Vorsprung. Sehr schön. Aber macht Spaß zum Zuschauen, ist recht spannend. Merci. Das ist Macht cool. C wieder. Das ist so. Ich glaube, das Loch. Ja. Wo ist der denn? Ah, das sind jetzt C. Der macht dir auch einen Gefallen, dass er dort drüber steigt. Ja, er bringt mich um, das ist mega diskriminierend. So, jetzt noch 11 Punkte und dann haben wir schon das Zeug. Und Wie viel? dann auch- 11? Ja, jetzt noch 8. Das läuft gut. Sehr schön. Oh. Tipptopp. So. Haben wir am Schluss Gas gegeben im Fall. Ja. Und Das geil gewesen. das ist, wenn es mich nicht täuscht, 9. Episode 9 gewesen. Ja, tipptopp. Und ja, wir wünschen euch viel Spaß und ein schönes Tag. Ja, tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Wir hoffen natürlich, dass es euch wie immer Spaß gemacht hat, uns beim Road to Commander zuzuschauen und zuzuhören. Unten links haben ihr die neueste Episode von Diamonds Are Forever mit der XPR 50 und unten rechts natürlich die Episode 8 vom Road to Commander. Schaut rein, habt Spass und für die, die neu sind auf dem Kanal, lasst doch ein Abo da, dann sind ihr immer auf dem neuesten Stand, was auf unserem Kanal genau läuft. Damit verabschiede ich mich und wünsche euch viel Spaß.